Nienburg, ja. Ja. Ich denke, wir werden eine wirklich gesegnete Zeit hier verbringen. nakanisi temps oyo tozopase eza temps ya vraiment malamu. Und morgen Abend hören wir auch noch ein Solo von unserer Diamante, die ihr eben schon gehört habt. toyoka kala mingi te susu Das wird zolo sicherlich ganz schön. ya bayembi. Vater, wir segnen dieses Geld. Nzambe napamboli mbongo oyo Wir legen es wirklich dir zu Füßen. topesi yango oyo Wir bitten dich, dass du es segnest, dass es viel Frucht bringt in dein Reich. tobondeli yo opambola mbongo oyo. Amen. Amen. Ja, jetzt lasst uns dazu kommen, dass wir wirklich das Wort Gottes hören. sikoyo tolingi toyoka liloba na nzambe. Jean Oscar, Jean Oscar bitte komm. telema yaka. Vielleicht kannst du ein paar Worte zu dir noch sagen. Ich glaube, nicht alle waren letztes Jahr hier. okoki kose présente lisusu parceke nanimi te ke bato oyo bavandi awa bango mpe bazalaki na ntango oyo yaki avant. Amen. Na pesi bino d'abord mbote mingi na kombo na Yesu. Ich grüße euch im Namen Jesus. Nazala esengo ya komona biso susu na poko lelo. Ich bin sehr froh, euch heute Abend hier nochmal zu sehen. Na yeda bandeko ebele ba accompagnanga partir ya Paris. Ich bin mit einer riesen Delegation gekommen aus Frankreich. Ba mosusu baza na nzela bazoya. Andere sind noch unterwegs und kommen. Une délégation moins de 15 personnes. Wir sind ungefähr 15 Personen. Nazala bandeko bauti Afrique du Sud. Wir sind auch mit einigen, die aus Südafrika kommen. Bakomika na ntongo ya lelo. Die sind heute Morgen angekommen. Tozwi bango na aéroport baye. Wir haben sie vom Flughafen abgeholt und sie sind mitgekommen. Bakote ya baba. Wir werden aufstehen, damit wir sie empfangen. Baye spécialement pour assister na conférence na biso. Sie sind extra gekommen, um teilzunehmen an unserer Konferenz. Nazali évangéliste Kizamina. Ich bin der Evangelist Kisiamina. Aza marié na mwasi na ngai. Da sitzt meine Frau. Ça fait 24 ans depuis Tobalani. Seit 24 Jahren sind wir glücklich verheiratet. Et nous avons 6 enfants. Und wir haben 6 Kinder. Amen. Amen. Nazali responsable du ministère La Puissance, Église La Puissance. Ich leite die Gemeinde, die Macht Gottes. Et Nazala 70 églises. Und ich habe 70 Gemeinden. Na Mokili, na Paris, na Belgique, na Suisse, na Londres. In Belgien, in London, in Paris. Ein bisschen verteilt. Afrique du Sud. In Südafrika. Côte d'Ivoire, Angola. In Angola. Congo-Brazzaville. In Kongo-Brazzaville. États-Unis. In Amerika. Et Congo-Kinshasa. Und Kongo-Kinshasa. Nazali un homme politique. Ich bin auch in der Politik tätig. Nazalaki député na Parlement na Congo. Und ich war auch in der Regierung, habe ich auch meinen Teil beigefügt. Nazali administrateur des écoles, ba pasteur bamona kitambayaki, nazana ba école oyo nazwaka ba orphelin en charge batanga gratuitement. Und ich habe auch Schulen in Afrika eröffnet, da wo die weisen Kinder kostenlos zur Schule gehen können und untergebracht werden. Nazana centre hospitalier oyo nazwaka pe ba démunis ou bazali possibilité de se faire soigner na Congo. Und ich habe auch ein Krankenhaus, da wo ich die Menschen umsonst versorgen kann. Nasala pe musala bilanga. Und ich habe auch eine Ernte, damit die Menschen ernährt werden, die kein Geld haben. Ehepaar bis dorthin.
Voilà, bref, ce que je peux vous dire. Und das ist das, was ich zu mir sagen kann. Mais pourquoi lelo, Aber am heutigen Abend je vais vous présenter Mutumoko. sind wir gekommen, um eine Person vorzustellen. Mutuana comme Jésus de Nazareth. Und diese Person heißt Jesus von Nazareth. Jésus wana na pourquoi lelo, a la possibilité de changer vie ya Mutumoko nesika oyo. Und Jesus ist in der Lage, am heutigen Abend ein Leben zu verändern. Ich weiß, dass viele von uns viele Probleme haben. Vielleicht haben wir Krankheiten, wo die Medizin nicht mehr weiterhilft. Vielleicht haben manche von uns keine Kraft oder Lust mehr am Leben. Aber am heutigen Abend möchte ich dir was sagen. Da wo du aufhörst, da wo die Ärzte aufhören, da möchte Gott mit dir beginnen. Gott ist in der Lage, dein Schicksal zu verändern. Gott ist in der Lage, ein Menschenleben zu verändern. Er ist der Gott, der alle Krankheiten heilt. Und es steht geschrieben, durch seine Wunden wurden wir von allen Krankheiten geheilt. Deswegen bete ich uns am heutigen Abend, dass du mir deine Achtung schenkst. Dass die heutige Predigt soll dich zu deinem Schicksal führen. Die heutige Predigt soll dein Leben verändern. Wir werden in Johannes lesen. Johannes, Chapitre 10. Kapitel 10. Verset 8. Wir beginnen mit Vers 8 Et verset 10. und bis 10. Jean chapitre 10. Johannes Kapitel 10, Du 8e verset von 8. Vers au 10e. bis zum 10. Jésus dit, je suis la porte. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. Il entrera et il sortira. Et il trouvera des pâturages. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Mais moi, je suis venu afin que le brebis ait la vie et qu'elle en soit dans l'abondance. Ich lese Namen Jesus. Ich lese im Namen Jesus. Alle, die vor mir gekommen sind, sind Diebe und Räuber, aber die Schafe hören nicht auf sie. Ich bin die Tür. Wenn jemand durch mich hineingeht, so wird er gerettet werden und wird ein- und ausgehen und Weide finden. Der Dieb kommt nur, um zu stehlen und zu schlachten und zu verderben. Ich bin gekommen, damit sie Leben haben und es im Überfluss haben. Am heutigen Abend sagte Jesus zu vielen Menschen, die gekommen sind, und die Predigt, die er predigte, darin sagte er, alle, die vor mir gekommen sind, waren Räuber, waren Diebe, aber ich bin die Tür. Jeder, der durch die Tür geht, und Jesus sagt, er ist die Tür. Und die Bibel sagt, keiner kann ins Königreich Gottes kommen, wenn er nicht durch Jesus kommen kann. Du kannst alles haben. Du kannst alles tun. Aber in deinem Leben, wenn du nicht durch die Tür von Jesus gehst, dann hast du so gut wie nichts getan. Und die Bibel sagt, wir wurden nicht errettet durch unsere Opfer.
tobiki na makambo ezali komona na miso ya bato. Wir sind nicht durch das Materielle errettet. Tosombami na mbongo te. Wir wurden nicht durch Geld Me erkauft. Bible lobi Aber die Bibel sagt uns, tobiki wir wurden gerettet na makila na Yesu. durch das Blut Jesus. Tosombami Wir wurden na erkauft makila na Yesu. durch das Blut Jesus. E moto nyonso Und alle Menschen, oyo atiaki elikya na ye epai na ye jeder, der Jesus vertraut, akoyokisa masoni te. wird nicht beschämt werden. Moto nyonso Jeder, akokende epai na Yesu der zu Jesus geht, akotika ye libanda te. Gott wird niemanden Lelo. weglassen. Aber heute Moto azoluka amibikisa na ndenge na ye. sucht der Mensch, sich selbst zu retten. Bato azokende banzela na bango moko. Die Menschen gehen ihre eigenen Bato Wege. ebele na kati na occultisme. Viele Menschen in der Okkultismus. Bato ebele na misala ya mabe ya ndenge. Viele Menschen treiben schlechte Dinge. Bakanisi na misala wana bauzwa lobiko. Und sie denken, dass sie dadurch vielleicht errettet Bakana werden. misala wana bauzwa Sie kimia. denken, dass sie dadurch vielleicht den Frieden Me finden. Bible lobi Aber die Bibel sagt, libanda ya Yesu außerhalb von Jesus kimia ezali te. gibt es keinen Frieden. Libanda na Yesu Außerhalb von Jesus esengo ezali gibt te. es keine Freude. Libanda na Yesu Außerhalb von Jesus ezali bobele nde kufa. ist nur der Tod. E na pokwa Und lelo am heutigen Abend kola azoloba na mutu moko. sagt der Herr zu einer von Peut-être uns, olekisi tanga yo mingi vielleicht hast du deine Zeit vertrieben, na mokili. indem du in der Na Welt gelebt makambo hast, ebele. indem du in vielen Dingen hineinverwickelt warst. Apesi yo temps Aber Gott gibt dir Zeit, oluka ye. damit du ihn suchst. Apesi yo temps Er gibt dir Zeit, osalela ye. damit du ihm dienst. Bible lobi Die Bibel sagt, tout est vanité. alles ist vergänglich. Nyonso ezali vanité. Alles ist vergänglich. Mokolo moko nazalaki na États-Unis, Ich war eines Tages in Amerika bandeko baza kotambola na ngai und die Menschen, die mit mir unterwegs waren, balakisaka ndako ya mutu moko. haben mir ein Haus gezeigt von Balobi irgendeiner mutu Person. azalaki acteur ya film, Und sie sagten, das ist ein Filmartist. azalaki na mbongo ebele. Diese Person hatte viel Na Geld. mokolo moko Aber eines Tages amibetaki masasi ye moko, hat die Person sich erschossen. ase suicide. Die Person hat Baye sich selbst kokutana umgebracht. ndako na ye mutu wana akufi. Man hat ihn gefunden, er war tot. Na mituni Ich habe mich gefragt, moto azalaki na mbongo, diese Person hatte Geld, moto azalaki na lokumu, diese Person hatte moto Ehre, ayebanaki. diese Person war bekannt. Me mpo na nini akoki komiboma? Warum hat er sich umgebracht? Na komprenaki eloko moko, Ich habe etwas verstanden. motema na ye Sein Herz, ezalaki eloko moko, in seinem Herz hat etwas gefehlt. ezalaki Yesu Masiya. Und das war Jesus Christus. Bible lobi Die Bibel sagt, kaka Yesu okoki kopesa kimia, nur Jesus gibt Frieden. okoki kozala na nyonso, Du kannst alles besitzen. okoki kosala Du nyonso, kannst alles tun. okoki kokutana na bato ya lokumu ya ndenge na Du kannst ndenge. alle Sorten von Menschen begegnet sein. Me so okutani na Yesu te, Aber wenn du Jesus nicht begegnet bist, motema na yo dein Herz eza vide, wird leer sein. motema na yo Dein Herz ekozala na kimia te. wird keinen Frieden Yesu bekommen. alobi Jesus sagt, nga nazali kimia, ich bin der Frieden. napesa ya kimia, Ich gebe Frieden. me kimia oyo nga napesaka Und den Frieden, den ich gebe, mokili ekoki kopesa kann die Welt dir nicht geben. okoki komela masanga, Du kannst dich betrinken. okoki kolia ndenge olingi, Du kannst alles essen, was du okoki möchtest. kosoma mituka nyonso Du olingi. kannst alle Automaten dir Ezali besorgen. mabe te, Es ist nicht verkehrt. me nali kotuna yo Aber lelo. ich möchte dich was fragen. Mokolo moko Eines Tages Yesu akobenga yo, wird Jesus dich rufen. e mokolo oyo Yesu abengaka biso Und an dem Tag, an dem er das tun moto wird, ayebaka yango te. wir kennen den Tag nicht. nazolanda television na Paris, Ich habe Fernseher geschaut in Paris. baacteur basportif Die Sportler, bake kotourne film sie haben einen Film gedreht na Argentine. in Argentinien. Au bout de 5 minutes Innerhalb von 5 Minuten avion ekwei, ist ein Flugzeug abgestürzt. bato nyonso bakufi. Und die Leute auf diesem Feld sind gestorben. bazwi ntango ya kotika ta liloba ya suka te, Sie hatten nicht mal Zeit, das letzte Wort zu sagen. bazwi ntango ya koganga kutu te, Sie hatten nicht mal die Zeit zum Schreien. bazwi ntango ya kotala biloko ya lokumu bazalaki nango te, Sie hatten keine Zeit, ihre bamedaille Sachen, ndenge na ndenge bazwaka, sie hatten keine Zeit, ihre Güte anzugucken. bazwi ntango wana te. Diese Zeit wurde ihnen nicht gegeben. nali koloba na mutu Und ich moko, möchte einer von uns sagen, mokolo nzambe akobenga an yo, dem Tag, an dem Gott dich rufen wird, okozwa eloko te, du wirst nichts mitnehmen können. okoyeba kutu ntango yango te, Die Zeit wirst du nicht mal okoyeba te wissen. okozala esika nini. Du wirst nicht wissen, wo du Mais da Bible sein lobi. wirst. Aber die Bibel sagt, esengo na mutu oyo freudig soll derjenige sein, ayebi nzambe na motema na ye. der Jesus oder Was Gott in ist seinem Jesus Herzen lobi? kennt. Denn Jesus sagt, nake kobongisela bino bisika, ich bin gegangen, um einen besseren Platz für euch vorzubereiten. nakozonga, Ich werde wiederkommen. nakoya kozwa bino Ich werde euch holen. esika onga na kozala Und da, wo ich sein werde, bino mpe da werdet ihr bozala na ngai elongo.
auch bei mir sein. etozozela ngonga Und wana wir warten auf diese mwana Zeit. na moto Ein oyo Menschenkind, babengi yesu masiya den man Jesus nennt. Die Bibel sagt, ntango eza lisusu te wir haben keine Zeit ntango mehr. ekomi pene Die Zeit ist azali nahe. kozonga Jesus Christus parce kommt bald. biloko nyonso alobaka Denn alles, was er vorhergesagt hat, ya bevor ich komme, bitumba ekozala na mokili wird es Kriege geben auf der Welt. nation moko na nation mosusu Eine Nation gegen die andere. bafamille ekokabwana Die Familien werden nzala getrennt ekozala na sein. mokili Die Menschen werden hungern leiden. makambo ya ndenge na ndenge Es ekozala werden diese und diese biloko Sachen nyonso geschehen. alobaki Alles, was er gesagt hat, ekokisami ist geschehen. ebible elobi Und die Bibel sagt, liloba na nzambe das Wort Gottes ekoteyama wird gepredigt mokili mobimba auf der ganzen Welt. la fete ya komona ngai Einfach, das ist ein Zeugnis für mich zu sehen, dass ich von Afrika oya komme koteya na mboka oyo und dass ich hier in dieses ezali Land kolakisa deja signe predige. Das ist schon ya ein Zeichen. elembo Das ist schon ya ein koloba Zeichen. kekoya na yesu Und das sagt, ebeleli dass Jesus bald kommt. azali porte Er ist die Tür. oyo esengeli biso kokota Und durch diese Tür yesu sollten wir alobi na durchgehen. bango lisusu Jesus sagte ihnen nochmals, nayebisi bino ya solo ich sage euch nayebisi wahrhaftig, bino ich verite sage euch die Wahrheit. solo nazali koyebisa bino Ich sage euch, oyokana malamu hört mir gut zu, moyibi der Räuber ayaka kommt, mpona koboma um zu mpona zerstören, kobebisa um zu verderben mpe na koyiba und zu stehlen. moyibi wana Dieser Räuber ezali satan ist Satan. eza na bato ebele na pokwa Es lelo gibt viele Menschen, die vielleicht auch hier unter uns sind. satan ayiba kima kati na vi na yo Satan hat vielleicht deinen Frieden geklaut. ayiba esengo na vi na yo Er hat vielleicht deine Freude ntango oza na gestohlen. kati na eglise Du bist in der Gemeinde, okoseka du kannst lachen, okoyemba du kannst mitsingen, okobina du kannst tanzen. me ntango okozonga na nzambe Aber wenn du zu Hause bist, okoti na appartement na yo gehst du in deine Wohnung, okoti na chambre na yo gehst in dein Zimmer, ozali yo moko du bist allein. eske na ngonga wana Und in dieser Zeit, esengo oyo ozalaki na die ngoni Freude, die du hier hattest, ekozala na ndako na yo hast du das auch bei dir zu Hause? bato boni so bakomi na ndako Wie viele Menschen, wenn sie zu Hause sind, akolala te können sie nicht schlafen? mai ya miso ezokita ye Die Tränen laufen, azolela die weinen. mosala ekufa Keine Arbeit, balongole na mosala wurde gefeuert, maladi ekota na vi na ye die Person ist sante eza krank, malamu te fühlt sich nicht gut, aza na bakredi ya kofuta Kredite, die noch bezahlt werden und die Person weiß nicht, was baproblème na vi na es ye sind viele Probleme. ayebi te asala Die nini Person weiß nicht, wohin damit. Und in dieser Zeit satan azali koyebisa yo kommt Satan oza inutile und sagt, du bist unwichtig. bato balingaka yo te Du wirst eh nicht geliebt. na kati na foyer na yo In deiner Ehe kimi ezali te hast du keinen Frieden. divorce 3-4 fois 2-3 Mal geschieden. des problèmes sur problèmes Von Problem über des Problem. situations sur situations difficiles Situation über satan Situation. aya na vi na yo Satan hat sich ayiba sesshaft gemacht in parti deinem ya Leben. vi na yo Und er hat es auf sich genommen. ayiba santé na yo Er hat deine Gesundheit gestohlen. okoma moto ya maladi mikolo nyonso Du bist jedes Mal krank. bamaladi mosusu compliqué Die Krankheiten sind teilweise sehr kompliziert. kisi emonanaka te Du findest keine passende Medizin dafür. omelaka kisi Du nimmst die Medizin ein, aber du wirst nicht gesund. de jour au jour Tag für Tag tu ne fais que pleurer weinst du nur. tu n'as pas la joie dans ton Du hast keinen Frieden im Herz. oza na esengo te na motema Du hast keinen Frieden im Herz. satana aye koyiba yo Satan ist gekommen esuka ya satana und sein Ende, akosukaka na koyiba yo te er wird dich nicht nur bestehlen, mais il va te détruire aber er wird dich zerstören. akoboma yo Er wird dich akopekisa zerstören. yo akobebisa misala na yo Er wird alles akobebisa baprojet na yo zerstören, was du gerichtet hast. baprojet bono osala na vie Wie viele Projekte oder Pläne hast du im Leben mais réussissa te und es hat nichts davon engagement funktioniert? bono osala na vie Wie viele Engagement bist du eingegangen oréussissa te und du hast nichts davon geschafft? bacontact nini osala Wie viele Kontakte hattest du esimba te und alles hat nicht funktioniert? barelation na yo ebele Deine guten Verhältnisse esuka na nzela wurden einfach mais blockiert. yesu alobi Aber Jesus sagt, moto nyonso jeder, wakoya epai na der zu ngai mir kommt, nakotika ye libanda te ich werde die Person nicht verstoßen. nakoyamba ye Ich werde jede Person Et na pourquoi zu mir non? nehmen. Und am quel heutigen que Abend, soit problème yo ozala egal was für ein Problem du quelle hast, que soit situation yo egal ozala was für eine Situation du hast, problème na yo dein Problem osolola na binganga hast du vielleicht mit Ärzten besprochen, osolola na psychologue hast du vielleicht mit Psychologen osolola besprochen, na famille du na hast yo vielleicht mit deinen Familienangehörigen osolola na geredet, bacamarade na vielleicht mit yo Freunden hast du dein Problem osolola na geteilt, bato ebele vielleicht mit vielen Menschen baproblème na yo deine Probleme opartage na hast du bango mit den Menschen geteilt, situation na yo aber deine Situation, mais bato nyonso wana
Aber alle diese Menschen, moto moko tapesa yo solution. keiner von denen konnte dir die Lösung Na geben. pokwa lelo. Aber am heutigen Abend Ni kosenga yo. bete ich dich. Eza na moto moko. Es gibt eine Person. Soko partager na ye. Wenn du deine Probleme mit ihm teilst, Aza na makoki. er hat diese Möglichkeit, Ya kopesa yo solution. dir die Lösung dafür zu geben. Aza na makoki. Er hat die Ya Möglichkeit, kobikisa yo. dich zu retten. Bana na yo. Deine Kinder, Le diable a troublé leur cœur. vielleicht werden deine Kinder vom Feind geführt. Oyokanaka na bana na yo. Vielleicht verstehst du dich nicht gut mit ihnen. Bana no bavisitaka yo te. Vielleicht besuchen deine Kinder dich gar nicht. Na vie à désordre. Vielleicht leben deine Kinder ein Leben, das Ya durcheinander komela ist. masanga. Ya komela masanga. Vielleicht Ya komela drogue. nehmen deine Kinder Ya Drogen. makambo mabe. Vielleicht wandeln deine Kinder schlecht. Bere bango. Satan hat sie genommen. Ameni bango na nzela oyo. Satan hat sie auf den Eza schlechten Weg makambo ya geführt. malamu te. Und dieser Weg ist nicht Mais na gut. pokwa lelo. Aber am heutigen Abend Okoki korécupérer vie ya bana na yo. kannst du das Leben deiner Kinder retten. Na prière na yo. Durch dein Gebet. Parce que Bible lobi. Denn in der Bibel steht, Senga bitte na nzambe. zu mir Gott Pesa yo. und ich werde es dir geben. Luka ngai. Suche mich. Na nzambe. Suche mich Gott Okomona ngai. und ich werde Ya mwana sichtbar pokwa werden. lelo. Am heutigen Yo Abend, muto oza malade. du der krank Yo bist, muto olalaka te. du der nicht Tu es schlafen kann, tourmenté par des cauchemars. vielleicht wirst du gestört durch Albträume. Bandoto ya mabe na vie. Vielleicht wirst du gestört durch die Ba Albträume. problème na vie na yo. Schwierigkeiten in Ba deinem maladie Leben. épilepsie na vie na yo. Krankheiten in deinem Ba Leben. problème na ndenge na ndenge. Verschiedene Probleme. Ozwaka solution te. Du findest dafür einfach keine Lösung. Laisse-moi te dire. Lass mich dir sagen, Nayebi solution moko. ich kenne eine Lösung. Solution wana Jésus de Nazareth. Diese Lösung ist Jesus Christus von C'est Nazareth. la solution Jesus ist die de Lösung nos problèmes. auf alle unsere Probleme. Jesus Jesus donne la paix. gibt den Frieden. Jésus Jesus donne la joie. gibt die Freude. Jesus Ouvre la porte. öffnet die Même Tür. ce qui était fermé devant toi. Selbst das, was Même geschlossen ce que wurde les gens vor disent dir. impossible. Selbst wo die Menschen sagten, das ist unmöglich. Laisse-moi vous dire une chose. Lasst mich euch was sagen. Impossible. Die Unmöglichkeit C'est un mot, c'est un langage à biso bato. ist ein Wort, das wir Menschen erfunden haben. Mais dans le langage en Zambie, Aber in die Aussprache Gottes moi impossible les alaka. gibt es dieses Wort nicht. Parce que Bible nous dit, Denn in der Bibel steht, tout est possible alles ist möglich à celui qui croit. an dem, der glaubt. Tout est possible Alles möglich, à Dieu. alles ist für Gott mon möglich. côté. Nichts Et les kin Zambie, ist über unser Gott. na makasi. Un jour, Eines Tages nakutani na mwasi moko, bin ich einer Frau begegnet. mwasi oyo azalaki mourante. Sie war am Sterben. Mwasi oyo aza kopese avant, aza kopese 68 kilos. Davor hat sie 68 Kilo gewogen. Akomi malade. Sie ist krank geworden Akomi kopese 23 kilos. und dann wog sie nur 23 Kilo. Atambolaka te, Sie kann nicht laufen, abougaka te. sie kann sich nicht bewegen. J'ai bien voulu vous amener cette vidéo. Ich wollte euch wirklich dieses Video mitnehmen. Nasali campagne na stade na Cameroun. Ich habe eine Kampagne gehabt in Kamerun Bamemelinga mwana mwasi wana. und sie haben mir diese Frau gebracht. Azopese 23 kilos. Sie hat 23 Kilo gewogen. Alobaka lisusu te, Sie konnte nicht mehr sprechen. atelemaka te, Sie steht nicht. asala babesoin nyonso sur place. Sie ist total abhängig. Bamemi ye na croisa. Man hat sie dahin gebracht. Natali mwana mwasi oyo, Ich habe sie angeguckt. namoniki akobika lisusu te. Ich dachte, sie wird nicht so schnell heilen. Elle va mourir. Sie wird wahrscheinlich sterben. Mais Nzambe alobi na nga. Aber Gott sagte mir, Nazali Nzambe oyo nasekisa bakufi. ich bin der Gott, der die Toten auferstehen lässt. Lazare akufa. Lazarus ist Asala gestorben, 4 jours. war 4 Tage Asi krank. apolaki. Er war schon verwest. Aber ich, Gott, Nabimisa Lazare na bakufi. habe ihn von den Toten genommen. Nabikisa ye. Ich habe ihn gerettet. Azwa vie. Er hat das Leben Lazare na bekommen. bakoki. Ich bin in der Lage, Nakoki kobikisa pe ye. diese Frau zu retten. Parce que la Bible dit, Denn die Bibel sagt, na kombo na Yesu, durch den Namen Jesus, bokotiele babeli maboko. in den Namen Jesus werdet ihr eure Hände über die Kranken legen und sie werden geheilt. Bible lobi, Die Bibel sagt, na kombo na Yesu, in dem Namen Jesus tokobenga na milimo mabe. werden wir die schlechten Geister vertreiben. Tokotosa biso. Und die schlechten Geister werden uns hören. Und hör mir genau zu. Évangile, Das Evangelium eza histoire te. ist keine Geschichte. Évangile, Das Evangelium eza masolo te. ist kein Märchen. Mais évangile, Aber das Evangelium eza démonstration ya puissance. ist die Demonstration von der Macht.
Wenn das Wort Gottes keine Macht mehr hat, dann ist es ein Märchen. Das Wort Gottes ist voller Wunder, ist voller Kraft. Und am heutigen Abend wenn wir die Hand Gottes an diesem Ort erleben. Ich sage immer, wenn dein Gott gestorben ist, dann versuch es mal mit meinem Gott. Wenn dein Gott nicht mehr lebt, dann versuch es mal mit meinem Gott. Ich kenne den Gott, von dem ich predige, und er ist nicht tot. Nach 3 Tagen war Jesus wieder auferstanden. Er ist vom Grab gekommen. Ich habe dann für diese Frau gebetet und dann bin ich zurückgeflogen. Letztes Jahr im März war ich ja hier in Minden. Nach dem Seminar, das wir hatten, war ich wieder in Kamerun. Ich war im Hotel und da kam jemand und sagte mir, es gibt da eine Frau, sie möchte dich unbedingt sehen. Ich sagte, kein Problem, bring sie rein. Und die Frau kam rein und die Frau hat mich gefragt, Pastor, erkennst du mich wieder? Ich dachte mir, nee, ich kenne dich nicht. Und sie sagte, schau mich genauer an. Und ich schaute sie an. Ich dachte, nee, das kann nicht sein. Sie hat das Bild rausgenommen. Sie hat mir gezeigt. Sie hat 23 Kilo gewogen. Und ich habe das Bild angeschaut und ich habe sie angeschaut. Sie hat gesagt, ich sollte sterben. Aber dein Gott hat mich geheilt. Ich war krank. Hier, schau dir das an. Ich hatte AIDS. Gott hat mich geheilt. Und heute wiege ich 72 Kilo. Von 23 zu 72. Ich möchte dir sagen, was kann Gott nicht in deinem Leben tun? Er heilt selbst Krebs. Er heilt selbst Magenversagen. Er heilt alle Sorten von Krankheiten. Und am heutigen Abend, wenn du den Glauben hast, am heutigen Abend, wenn du den Glauben hast, den Gott, den ich predige, ist in der Lage, deine Geschichte zu verändern. Am heutigen Abend, hört mir gut zu, Gott ist kein Deutscher. Gott ist kein Afrikaner. Gott ist kein Asiate. Er ist kein Amerikaner. Aber die Bibel sagt, Gott ist ein Geist. Weil Gott ein Geist ist er in der Lage, das zu tun, das für uns zu tun, was wir brauchen. Er ist in der Lage, unsere Herzen zu rühren. Deswegen, am heutigen Abend, wenn wir dann beten, werden schlechte Geister vertrieben werden. Es gibt vielleicht einige unter uns, du betest, du sagst, ich möchte kein Alkoholiker mehr sein, aber du schaffst es nie. Du betest, ich möchte diesen schlechten Weg lassen, aber du schaffst es nicht. Aber am heutigen Abend, Gott ist in der Lage, dich zu erlösen, dich zu erretten in dem Problem, das du hast. Frage deinen Nächsten, was stört dich? Fragt euch. Ich sage, frage deinen Nächsten, welches Problem
stört dich. Soki oza na likambo Wenn du ein Problem oyo hast, ezotungisa yo, das dich stört, Jésus Jesus est là ce ist soir heute hier pour pesa problème na yo. und ich möchte, dass du Jesus dein Problem gibst. Aloba boye, Jesus sagt, boye epa na ngai, kommt zu mir, bino bato bolembi. ihr, die ermüdet seid. Boye epa na ngai, Kommt zu mir, bino bato na ba fardeau. ihr, die Lasten Na trägt. kopesa bino repos. Ich möchte euch den Frieden geben. Fardeau na yo, Deine Last ezali crédit ya banque. ist vielleicht ein Kredit Oyebi to osala nini? und du weißt nicht, Fardeau na yo, deine Last obala. ist, du bist in einer Ehe, Malgré ba docteur, ba gynécologue oyebi, trotz allen Ärzte, die du besuchst, obotaka te. du bekommst keine Kinder. Problème na yo, Dein Problem ist vielleicht, eza malade. dass du krank bist. Oyo evanda kati na yo, Du hast eine Krankheit in dir, du nimmst die Medizin, esilaka te. aber es endet nicht. Problème na yo, Dein Problem ist vielleicht, na kati na foyer na yo, dass du in deiner Ehe kimi ezalaka. keinen Frieden hast. Problème na yo, Dein Problem ozwaka mosala contrat indéterminé te. ist vielleicht, dass du keinen richtigen Job für dich findest. Ina ne balongoli na mosala. Du wirst vielleicht eingestellt und danach wieder Deux ist ans dein balongoli na Vertrag mosala. vorbei und du wirst dann gekündigt. Problème na yo, Dein Problem besprit moko mabe etumisaka vi. ist vielleicht, dass dich schlecht böse Geister stören. Besprit mabe ederangeaka vi na Vielleicht yo. wirst du von schlechten Geistern gestört. Démon abangaka mutu te. Ein Dämon fürchtet sich nicht. Démon vor Menschen. kotala molai na yo te. Der Dämon schaut nicht, wie groß Démon du kotala bist. mokuse na yo Der te. Dämon schaut nicht, wie klein Démon du kotala bist. monene na yo Der te. Dämon schaut nicht, wie Démon breit kotala du bist. mbongo na yo te. Er schaut nicht auf dein Mais Geld. démon Aber der Dämon, aderangeaka mutu nyonso. ein Dämon Voilà pourquoi na pokwa stört lelo alle Menschen, jeder Mensch. okosambela. Deswegen wollen wir heute beten. Il y a des esprits qui vont quitter le corps. Diese schlechten Dämonen sollen uns Il y a verlassen. des maladies qui vont partir. Die Krankheit soll uns verlassen. Parce que Bible lobi, Denn es steht geschrieben, Yesu ayaki mpona kobikisa biso. Jesus ist gekommen, um uns zu heilen. Yesu ayaki mpona kokambola biso. Jesus ist gekommen, um uns zu Okoki retten. kotikala esclave ya Satan Du te. kannst nicht ein Sklave Satans sein. Tu ne peux pas demeurer esclave Du kannst kein Sklave Satans de sein. Satan. Des années. Jahre über Jahre. Bambula na bambula. Jahre über Jahre Okangama. bist du vielleicht, Na kati na vie na yo. Il faut que quelque chose se passe ce soir. und in deinem Leben soll sich etwas verändern. Il faut que pokwa lelo Am heutigen Abend okutana na ye. solltest du Jesus begegnen. Yango na tanto kosambela. Wenn wir dann beten, Zina bato bakolela. gibt es Menschen, die vielleicht weinen werden. Omona maya miso kotika. Vielleicht kommen dir Tränen. Tanto kosambela. Wenn wir beten dann, Zina bato bakoyoka kimia na mitema. gibt es Menschen, die sich befreit fühlen Tanto werden. kosambela. Wenn wir dann beten, Ezala bato besprit ekotika bango. gibt es Menschen, die von bösen Dämonen verlassen werden. Tanto kosambela. Wenn wir dann beten, Ezala bato. gibt es Menschen, Changement moko sala ba. sie werden verändert. Voilà silisa. Damit ich beende. Ndeko moko ayo kokutana nanga. Eine Person kam zu mir Abisina pasteur na lala kati. und sagt, Pastor, ich kann nicht schlafen. Azaka na pongi te. Ich habe keinen guten Schlaf. Même naza fatigué. Es kann sein, dass ich sehr müde Na koti bin. na chambre. Ich gehe ins Bett, Ti tongo ezotala. bis es morgens wird, Miso nga ezaka ezofunga. sind meine Augen offen. Azaka na pongi te. Ich habe keinen guten Schlaf. Eloko na lala kati. Und weil ich nicht schlafe, Nakoma oyoka motu pasi. habe ich immer Kopfschmerzen Mwana sala mosala ezala. und ich kann nicht zur Arbeit. Na moi. Tagsüber Peut-être pongi moki koyelaka ba 30 minutes. bin ich vielleicht eine halbe Stunde am Schlafen. Nayebi te. Ich weiß nicht. Namelaka kisi. Ich nehme die Medikamente zu mir. Wenn ich das zu mir nehme, Nakolala 1 heure, 2 heures. kann ich 1 bis 2 Stunden schlafen Pongi esi. und dann bin ich nicht mehr Nayebi müde. te na sala. Was soll ich tun? Nalobi na ndeko na eloko moko. Ich habe zu dieser Person eine Sache Nzambe gesagt. asala butu mpo mutu alala. Ich habe der Person gesagt, Gott hat die Nacht erschaffen, damit Menschen sich da ausruhen. Nzambe asala butu mpo mutu ase reposer. Gott hat die Nacht erschaffen, damit die Menschen sich da ausruhen. Vie na yo Dein Leben ekokotikala boye te. kann so nicht bleiben. Omeli bakisi. Du hast Medizin zu dir. die Medizin Obiki zu dir. te. Du wurdest dadurch nicht Me geheilt. nayebi kisi moko. Aber ich kenne eine Medizin, Oyo ebikisaka maladi nyonso. das alle Krankheiten heilt. Nayebi kisi moko. Ich kenne eine Krankheit, Ja, eine das ist Medizin, das wird dir helfen. Nayebi docteur moko. Ich kenne einen Arzt,
azali docteur ya badocteur Der ist der Oberärzte aller aleki Oberärzte. badocteur nyonso na mokili Dieser Doktor ist über alle Doktoren. ndeko wana vada azotala ngai Und dieser Bruder saß und schaute mich azolinga an. ayebise docteur nani Und er wartet, dass ich ihm den Namen des Arztes sage, damit er den Doktor vielleicht treffen kann, kisi nini welche Medizin das ist, akende koluka damit er das kaufen kann. nayebisi ye Ich sagte ihm, docteur oyo dieser Arzt, den ich meine, aleki badocteur nyonso na mokili ist über alle Ärzte. kombo na ye Sein Name yesu masiya ist Jesus Christus. nayebisi ye Ich sagte ihm, kisi oyo diese Medizin, ekoki kobikisa yo dass dich heilen kombo kann, nango der Name davon ist jésus Jesus. tosambeli na ye Wir haben mit ihm gebetet ndeko wana lala du 9h du matin und der Bruder hat verschlafen bis 9 Uhr. banda mokolo wana ti lelo Seit dem Tag bis heute malade ya somni esila kati ist diese Schlaflosigkeit von ihm gegangen. bongo yo na pokwa lelo Und was ist mit dir am heutigen problème Abend? no eza nini Was ist dein Problem? yo na pokwa lelo Am heutigen Abend, eloko nini etungisi yo was stört dich? ngai na kokende Ich werde gehen batémoignage kosala und die Zeugnisse werden geschehen. nzambe Gott atambolaka na bato wandelt mit Menschen. omoni nde tovanda esika Ihr oyo seht, wie wir hier sitzen. soki mire oyo ebandi koloba Wenn die Wand anfängt zu sprechen, tokokima dann würden wir wegrennen. voilà pourquoi nzambe Deswegen asalelaka kaka motu nutzt Gott Menschen, oyo aza lokola yo der so ist wie du, moto aza lokola nga und ein Mensch, der so nzambe ist wie ich. asalelaka ye Und Gott nutzt po Menschen, ete tobika damit wir gerettet werden. na pokwa lelo Am heutigen Abend, je sais que problème no eza monene ich weiß, dass dein Problem sehr groß ist. je sais que maladi no eza monene Ich weiß, dass deine Krankheit vielleicht sehr groß je sais que ist. olembi yango Ich weiß, dass du es satt hast. problème no esali ngomba Dein Problem ist wie ein Berg. mais yesu alobi Aber Jesus sagt, na kombo na in meinem Namen okoloba na ngomba wirst du diesen Berg sagen, longwa bewege dich von da und schmeiße dich ins Meer. ngomba ekotosa Und das Berg, ngomba der wana Berg wird auf dich hören. ezali bangomba oyo te eza penepene na mboka na bino Und die Berge, damit meine ich nicht die Berge, die wir hier vielleicht mais sehen. ngomba oyo yesu azoloba Ich meine eza maladi oyo esali ngomba na vi na yo Ich meine vielleicht die Krankheit, die zu einem Berg geworden ist in deinem ezali Leben. problème esali Eine ngomba Last. na vi na yo Das ist vielleicht ein Problem, das wie ein Berg geworden ezali ist. situation difficile oyo oza Das ist na vielleicht die schwierige Situation, in der du gerade ezali durchgehst. ngomba Das ist zum Beispiel mais ein na Berg. pokwa lelo Aber heute okoki kolongola yango kannst du es bewegen. yesu Jesus akosimba yo wird dich rühren mpe akobikisa yo und er wird dich heilen. yango wana ntango tokana kosambela Deswegen, wenn wir dann anfangen zu beten, nayoka paster mario koloba ich habe Pastor Mario reden gehört, tofungola mitema er hat gesagt, wir sollten unsere Herzen öffnen. tozala sincere liboso na Wir sollten ehrlich und offen sein vor Gott. toloba na nzambe Wir sollten Gott sagen, oyo toloba na bato te das, was hier Menschen nicht sagen. oza na probleme moko Du hast ein Problem, oyebaka te opartage yango na nani du weißt nicht, mit wem du es teilen solltest. oyebaka ngo oloba ngo na nani Du weißt nicht, mit wem du es teilen probleme solltest. oyo oza nango Das Problem, das du hast, etikala kati na yo ist in dir. mais pokwa lelo Und am heutigen Abend, problème na yo dieses Problem, loba ngo epai na nzambe sag es Gott. akobikisa yo Erzähle es ihm und akokambola er wird dich retten und heilen. tokotelema Wir werden aufstehen, po tosambela damit wir beten können.